Zum Wohl. Prost. Hallo liebe Leute, Moin, moin. willkommen zur Weihnachtsfolge 2022. Schon wieder ein Jahr um, was? Ja, habe ich gerade auch gedacht, schon wieder ein Jahr rum, das geht immer so schnell. Also in Neuscheck-Zeiteinheiten geht das immer sehr schnell. Total. Ja, wir haben dieses Jahr einiges gedreht. Was Ja, haben wir doch, gemacht? ne? Wir waren am Müllberg, damit hat das Jahr angefangen. Was kam dann? Duvenstädter Burg. Genau, Duvenstädter Brook, dann Moorburg. Dann haben wir die erste Kompaktfolge gedreht, das war Alter Teich, genau, Bramfeld. im Bramfeld. Und jetzt die Kropunda Ja. See-Folge. Stimmt, doch auch wieder eine ganze Menge Folgen. Ja, finde ich auch, ist was zusammengekommen. Hast du eine Lieblingsfolge, Axel? Ja, am schönsten in Erinnerung ist mir tatsächlich Moorburg geblieben. Ja, okay. Erzähl, warum? Ich fand es irgendwie sehr abwechslungsreich, also sehr viel unterschiedliche Spots, die wir gesehen haben, und ich hätte mit was ganz anderem gerechnet. Ich hätte mehr mit so einer halb verlassenen Insel gerechnet und es war dann doch ganz viel Leben da und das finde ich irgendwie schön. Ja, es ist auch tatsächlich meine Lieblingsfolge. Ah, Wirklich. okay. Und wenn ich an die Folge denke, ich denke halt an diesen blauen Himmel. Das fand ich Ja. wunderschön, an dieses wirklich wunderschöne Kaiserwetter. Und auch im Abspann, als wir an die Elbe gekommen sind, das fand ich total schön. Und die Farben vom Wasser und im Hintergrund diese Kräne, also die Folge ist mir so am liebsten so in Erinnerung geblieben dieses Ja. Jahr. Ja. Ja, ein bisschen technische Verbesserungen, finde ich, haben wir auch gemacht. Oh ja, Ist stimmt. vielleicht euch aufgefallen, man sieht jetzt mehr von der Umgebung. Früher waren wir beiden, also mit unseren Köpfen ja sehr formatfüllend. Mit der neuen Kamera, finde ich, sieht man einfach mehr von der Umgebung, während wir halt quasseln. Das finde ich schön. Was ja auch Sinn eigentlich Ja. unserer Ausflüge ist, dass, Genau. dass man die Umgebung sieht. Insofern. Ja. Ja. Am Ton hat sich was getan. Wir haben jetzt diese kabellosen Mikros. Ich finde, das klappt ganz gut. Ja, finde ich Macht es auch. auch in der Nachbearbeitung leichter. Also ich fand es für Neuscheck ein schönes Jahr. Fand ich auch, auf jeden Fall. So darf es gern weitergehen. Ja, lass gerne weitergehen. Mal gucken, was uns nächstes Jahr erwartet. Ja. Ja, das Jahr ist fast rum. Was bleibt noch, Axel? Ich würde sagen, ja, es ist Zeit, das Jahr zu beenden, sich langsam auf die Festtage einzuschwingen. Und Sehr schön. Machen in wir diesem schon. Sinne, wir machen es schon und ihr macht es hoffentlich auch. Und wir wünschen euch auf jeden Fall alles Gute dabei. Genau. Schöne Feiertage und kommt gut rüber ins Jahr 23. Wir sind mit dabei, wenn ihr wollt. Gleiche Stelle, gleiche Welle. Genau. Also, bis dann, Leute. Tschüss. Ciao.